frühmorgens um kurz nach 4 sind wir Richtung Süden gefahren. Hallo. Hallo. Heute ist Donnerstag, der 29. Juli und es ist unser erster von 11 Urlaubstagen und wir sind gerade schon in Italien. Das war jetzt allerdings nicht unser eigentlicher Plan. Wir wollten ganz was anderes machen, das verraten wir jetzt aber nicht. Jedenfalls waren die Wettervorhersagen so regnerisch und unbeständig, dass wir gesagt haben, das wollen wir nicht als Sommerradreise haben. Und das Gute war, dass wir dafür gar nichts gebucht hatten. So mussten wir auch nichts stornieren und waren komplett frei. Und haben dann vor 4 Tagen am Sonntag nochmal umdisponiert, haben nach Ausweichrouten gesucht, weiter im Süden von Deutschland oder südlich von Deutschland. Ja, und dann habe ich auf bikeline.de die Route Venedig-Rom gefunden und habe dann erstmal versucht, das auf Komoot so zu planen. Allerdings diesen Radweg selbst, also der hat, glaube ich, auch nicht mal eine echte Beschilderung oder eigene Beschilderung. Und auch auf Komoot findet man diesen Radweg nicht eingeblendet auf der Karte. Von daher habe ich mir dann das Buch bestellt und da war der GPS-Track drin und den habe ich dann in Komoot importiert und dann fahren wir den jetzt 8 Tage lang. Es sind 875 Kilometer. Heute am ersten Tag machen wir einfach Anreise bis zum Campingplatz in Venedig-Mestre. Und dann geht es morgen los am Freitag bis nächste Woche Freitag und dann fahren wir eben von Venedig 2 Tage an der Adriaküste entlang, dann über den Apennin, das wird sportlich, dann noch Umbrien, Toskana, genau, bis Rom. Bestimmt ganz viel Sonne und blauer Himmel. Ja, ja. Also wir werden wahrscheinlich Wettergarantie haben, dafür ist es dann ein bisschen zu heiß, aber die wirklich warmen Sachen, so wie Handschuhe, die haben wir schon zu Hause gelassen. Ne? Ja. Wir freuen uns auf Sommer. Ja, genau, richtig. Was gibt es noch zu erzählen? Also genau, morgen Freitag bis nächste Woche Freitag. Samstag haben wir dann einen Zug gebucht mit den Fahrrädern, ein Intercity bis nach Venedig. Dann sind wir da nochmal auf dem Campingplatz und am Sonntag nächste Woche geht es dann mit dem Auto wieder von Venedig zurück bis nach Hause. Die Tagesetappen haben alle fast mehr als 100 Kilometer und es geht dann irgendwann ab dem 3. Tag, wird es auch richtig bergig. Da halte ich es sogar für möglich, dass wir mit unserem Doppelakku sogar ein bisschen haushalten müssen. Das werden wir mal sehen, da bin ich gespannt, wie sich das verhält. Ja, und jetzt fahren wir erstmal weiter. Es sind noch ziemlich genau 3 Stunden bis zum Campingplatz. Und dann melden wir uns später nochmal wieder. So, wir sind jetzt gut auf dem Campingplatz angekommen, haben schon das Zelt aufgebaut, waren gerade auch schon mal baden hier in der neuen Poolanlage. Die kann ich euch mal eben zeigen. Ja, der Campingplatz ist, denke ich, okay für einen kurzen Zwischenstopp. Die Sanitäranlagen sind nichts Besonderes, aber für unsere Zwecke heute, für die eine Nacht reicht das absolut. Gut, und dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen wieder, morgen früh, denn dann geht die Tour ja erst richtig los. Also, bis morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Wir fahren jetzt hier vom Campingplatz Rialto los, Richtung Venedig. Also wir sind jetzt hier noch in Mestre. Ja, und so rückwirkend wegen den Sanitäranlagen würden wir hier nicht wahrscheinlich empfehlen. Nicht es normal. geht für eine Nacht, aber ich würde jetzt sagen, nicht unbedingt länger. Nicht unbedingt ein zweites Mal. Nee. Ja, mal sehen, ob wir noch mal hier landen vielleicht. Die Brücke nach Venedig, die hat einen eigenen Radweg, das ist gut, aber bis man dahin mal übergesetzt ist, muss man über so einen etwas blöden Verkehrsknotenpunkt mit dem Rad. Da gibt es keinen Radweg, das werden wir uns gleich mal angucken. Ja. Ja, wir haben es geschafft. Yeah! Wir sind Aber auf es war dem okay. Fahrradweg. Ja, es war okay. Ja gut, jetzt ist noch jetzt ist 6:54 Uhr, Ja, genau. Da geht's noch. Es Aber war schon abenteuerlich. ja, sehr abenteuerlich. Ja. Und die Italiener, hat man den Eindruck, die sind jetzt nicht so die Fahrradfahrer
die fahrradfreundlichsten. So Ja, aber ich habe da auch schon beides gehört. Also mal, dass die gar keine Rücksicht nehmen und mal, dass die schon aus 100 Metern hupen. Okay. Aber nicht, weil sie dir was wollen, sondern weil sie sich ankündigen wollen. Wir fahren jetzt also nach Venedig rein. Dort darf man dann aber nicht mehr Fahrrad fahren, sondern dürfte nur schieben. Aber das macht gar keinen Sinn wegen den vielen engen Gassen und den ganzen Treppen über die Brücken. Wir waren aber gestern mal da, das kann ich dann gleich mal einblenden. Und jetzt fahren wir also direkt rechts und dort hinten zum Fähranlieger. Da nehmen wir dann die Linie 17 nach Lido. Das sind die Aufnahmen vom Vorabend in Venedig. Das ist ein FK. Ein FK? FK. Was ist ein FK? F. Meinst du ein FH, ein freilaufender Hund? Eine freilaufende Kuh oder was? Ich glaube ehrlich gesagt. Ja, mal schauen, ob wir hier noch mehrere FKs in Venedig sehen. Da hat jemand Angst vor Tauben. Frei fliegende Tauben. Schlimm. Ich weiß auch, warum ich dies. Alter, die ist ja fett. Jetzt geht es weiter mit dem ersten Tag. Der Fähranleger in Lido. Wir sind jetzt also in Lido. Das war ganz lange Jahre sowas wie ein Schutzwall von Venedig. Und irgendwann gab es dann die ersten Strandbäder. Und ja, heute hat man hier eine ziemlich normale Stadt, würde ich sagen. Oh mein Gott. So, das war jetzt Crema al Café, ne? Das ist Zeig mal. nicht Man das, sieht was das ich- gerade gar nicht. Das ist flüssiger Zucker. Okay, ja gut. Müssen wir noch lernen. Ich weiß nicht, ob man es hört, aber die Grillen zirpen hier so laut. Die sitzen hier in den Bäumen. Ich glaube, hier ist jedes Jahr so ein Kinofestival, Anne. Habe ich gestern gelesen. Wir haben hier wieder den baulich getrennten Radweg. In Italien ist es ja üblich, Radweg auf einer Seite und da fährt man dann in beide Richtungen. So, laut Komoot haben wir jetzt heute noch 100 Kilometer und wir haben es genau 9 Uhr. Und ihr seht, wir haben mega schönes Wetter, eine traumhafte Aussicht den ganzen Tag schon. Und wir starten jetzt die 100 Kilometer nach, wohin geht's? Scadovari. Genau, Ja. Scadovari. Und wir fahren schon die ganze Zeit in Eco, wenn es Genau. geht. Weil wir ja spätestens ab Tag 3 dann ein bisschen haushalten müssen.
So, hallo. So, wir haben jetzt wieder eine Fährfahrt nach Palestrina. Allerdings fährt die Fähre jetzt erst in einer halben Stunde und so nutzen wir die Zeit und cremen uns mal ein bisschen mit Sonnencreme ein. Das ist unsere Strecke auf Lido bis zu dieser Fähre. Die Fähre war pickepacke voll mit dem LKW und davor noch 2 Linienbussen. Anna hat sich gerade Wasser geholt hier vorne. Ich war vorhin an so einer Wasserzapfstelle. Ja, und wir sind jetzt gerade in Palestrina. Das ist so eine ganz dünne Landzunge, maximal 100-200 Meter breit, glaube ich. Ja. Und genau, also ich habe gelesen, eigentlich wirkliche Bebauung gibt es nicht, wobei das hier jetzt anders aussieht, weil es eigentlich auch oft überschwemmt ist, also oder zumindest Teile. Ja, wir schauen uns das jetzt nochmal an. Aber ich fand's jetzt Und auch. hauptsächlich gibt es die Fischerei. Ja, sieht man aber auch. Dass hier keine Gebäude stehen sollen, das kann ich nie bestätigen. Ne? Vielleicht sollten wir noch mal nachlesen. Das ist unsere Fahrt auf Palestrina bis zur Fähre, die uns nach Chogia führt. Es ist jetzt 12 Uhr. Wir haben ca. 50 Kilometer inklusive Fährfahrten hinter uns. Jetzt sind es noch 80. Also wir kommen heute mal ein bisschen später auf dem Campingplatz an. Und ja, das bietet sich ja an, zu früh auf dem Campingplatz jetzt zu sein. Bei dem Wetter wäre ja auch nichts. Deswegen lieber noch ein bisschen fahren. Da hat man Fahrtwind. Dann ist die Temperatur auch erträglich. Vielleicht noch mal ein kleiner Tipp zu Komoot-Navigation auf dem Handy. Man kann ja da Akku sparen, einmal indem man die Displayhelligkeit runterdreht oder das Display ganz ausmacht und nur auf die Sprachansagen hört. Und was auch gut sein soll, ist, dass man vorher die Karten offline runterlädt. Dann braucht er das auch nicht mehr während der Fahrt machen. Das nochmal als kleines Update. Und wir machen gerade eine kleine Pause mit Crackern und Zitronenlimo. Keine große Mittagspause heute. Es leben Cracker. Richtig gut, ja. Jetzt, wo ich ausgerechnet mein T-Shirt gerade aufgemacht habe, für den Winddurchzug. Ja, filme ich dich von der Seite. Schatten. Ja, Schatten. Nach Chogia wird es ziemlich ländlich. Viel Mais hier rechts und links. Der Po, denke ich. Oh. Guck mal, der Mario. Mario, Nonna Mario. Mensch, hast du ein tolles Haus. Da hinten ist so ein Parcours aufgestellt.
Wir haben gerade den Sonnenschutz erneuert und haben jetzt noch hier 60 Kilometer. Weil in Italien gibt es nämlich noch den richtigen Sommer. Ja. Ist hart. Gut. Aber gut. Und blauer Himmel. Ja, also wir sind auf jeden Fall erfolgreich geflüchtet. Ne? Vor dem Regen, ja, auf jeden Fall. Gut, jetzt geht's da weiter. Ja, das ist witzig. Hier sieht man jetzt, dass wir genau durchs Po-Delta fahren, mitten durch dieses blaue Wasser. Ja. Es ist natürlich ziemlich flach hier. Ja. Warm. Aber wir fahren auch weiterhin ja in Eco. Ja, stimmt. Wir fahren in Eco den ganzen Tag schon. Und nach 70 Kilometern haben wir immer noch 213 Reichweite. 223. Ja, hier ist ein Bootslip. Der kleine Fiat zieht ein Boot. Ja, wir waren jetzt gerade hier an der Fähre zu Porto Levante fast gestrandet. Da ist uns echt das Herz ein bisschen in die Hose gerutscht, weil hier ist der Fähranleger. Das sieht halt überhaupt nicht geschäftig aus. Und auch da hinten auf der anderen Seite, Porto Levante, ist nichts. Ja, dann haben wir aber Gott sei Dank ins Bikeline-Buch geschaut und gesehen, dass man da anrufen kann. Und der kam, oder der sagte, in einer halben Stunde kommt er und die dürften jetzt so langsam vorbei sein. Und ja, dann geht die Reise weiter. Jetzt 2:45. Vielleicht bietet sich das da an, mal so eine halbe Stunde bis Stunde vorher anzurufen. Die Telefonnummer blende ich hier nochmal ein. Ja. Braucht man übrigens nicht die Ländervorwahl vorwählen. Das ist ja hier 0039. Muss man nicht. Einfach 329 und so weiter. Dann kommt man durch. Und wir hoffentlich gleich hier über das Weserle. Ja, das hat gut funktioniert. Ich habe ihn jetzt gerade noch mal gefragt. Er sagt, 1 Stunde vorher anrufen. Ich hab's hochgekriegt. Ohne Schiebehilfe. Der bei dem Bordstein hätte die Schiebehilfe. Wir haben einfach keinen Bock auf Schiebehilfe. E-Bike, aber keine Schiebehilfe. So wie es Sinn macht. Ja. Wir könnten den heutigen Tag auch beschreiben als einen Tag durch das Po-Delta. Ne? Das ist ja so riesig weit, links und rechts fast nur Wasserlandschaft. Wir fahren hier auf einem kleinen Streifen hindurch. Hier ist niemand. Ne? Ja, das stimmt. Hier vorne stehen ganz viele Flamingos. Das ist voll Magic. Einfach im Nirgendwo stehen wunderschöne Flamingos. Ja, besser nirgendwo als am Supermarkt. Stell dir mal vor, an der Supermarktschlange steht vor einem Flamingo hinter dir. Und du sagst, ui, what are you doing here? Das ist des Müllerfluss, das war der. Ich hoffe ja, dass mich jetzt Dieter Bohlen entdeckt. Mindestens für DSDS. Darunter tue ich es auch nicht. Ah ne, da war er gar nicht mehr, ne? Ja. Nicht? Na gut, nee. Ja, wir haben jetzt gut 100 Kilometer hinter uns. Es sind noch 25 oder so, ne? Genau. Ja, so langsam freuen wir uns dann auch mal aufs Ankommen. Ne? Das wird so gegen 18 Uhr sein. Ja. Was macht der Po im Po-Delta? Ja, merkt man den Po. Ja, bei mir geht's noch, aber heute Abend lieber ein Tee. Ja. Rein prophylaktisch zumindest. Genau. Wenigstens das. Wir haben jetzt hier mal das Schild. Man kann da sehen, von da oben sind wir her.
Porto Levante, das Graue. Jetzt sind wir an dem Punkt hier und folgen, glaube ich, der orangen Linie hier runter. Nee, Quatsch, hierher und dann da ist unser Campingplatz. Okay, also die graue Linie hier wahrscheinlich. Das dürfte hier der Po sein. So, wir haben gleich diesen wahnsinnig langen Tag durchs Po-Delta geschafft. Wir sind jetzt auch mal aus Eco raus in Sport für die letzten 15 Kilometer, weil ja, wir haben viel Gegenwind. Entspannung, genau. Und der Wind ist gerade echt sehr präsent. Der ist sehr angenehm, aber... Ja, und dann tut der Hintern weh. Ne? Ja, das gönnen wir uns jetzt. Genau, wir können es ja noch. Ja. Ja, und dann freuen wir uns wirklich, wenn wir da sind. Also durchs Po-Delta zu fahren ist schon krass. Also wer mal einen ganzen Tag alleine sein möchte, der ist da gut aufgehoben. Da ist nichts, da ist keiner. Ja, das ist echt verrückt. Ne? Sehr schön, ja. 3,6 Kilometer noch bis zum Campingplatz. Wir haben da auch so riesen Segel, wo man sich mit dem Wohnwagen drunter stellen kann. Ja, also Platz sollte da genug sein. So, wir sind da. Anne, gehst du wieder rein für uns? Ja, ich Rezeption. Ja, dann hoffen wir mal, dass die einen schönen Platz für uns haben. Yeah. Und? Ja, wahrscheinlich mit der teuerste Campingplatz, den wir bisher hatten. 50 € für 50 Cent. Krass. Aber anscheinend mit Strom, 70 Quadratmeter und überdachtes Sonnen. Ja, genau, mit diese Sonnendach. Sonnensegel. Ne? Ja. Also wir müssen mal gucken. Zum Glück hast du ja hier so Internetverbindung. Ja, dieses Neuartige, ne? Dieses Neuartige. Ja. Also wir sind jetzt hier. Ich denke, wir fahren dann hier jetzt rein. Ja. Hat sie gezeigt. So, dann hier, hier und dann hier die zweite rein. Ah, okay, ja genau, das waren auch diese ersten Sonnensegeldinger, die ich da gesehen habe von der Straße. Die zweite rein, ne? Ja. Guten Abend, wir melden uns nochmal vom Campingplatz. Zelt haben wir jetzt aufgebaut, diesmal nur das Innenzelt, weil wir haben es, ich glaube das niedrigste, was es heute Nacht wird, sind 22 Grad. Das passt. Wir hatten das gestern in Venedig auch schon so oder fast so. Da haben wir dann die Hälfte des Außenzelts umgeklappt und dann hatten wir hier über dem Kopf frei. Das war gut und jetzt machen wir das mal komplett so, dass wir das Außenzelt gar nicht nehmen. Und dann waren wir gerade schon im Pool, waren einmal schwimmen. Das war sehr schöne Poolanlage, ne? Ja. Ja, und sind wir geduscht und gehen dann gleich mal essen. Und vielleicht für den es interessiert, ja, hier stehen unsere Fahrräder mit der Stromversorgung dann hier direkt am Platz. Hier ist immer wichtig, CEE-Stecker reinstecken und wenn es dann so ein Drehteil gibt, einmal rumdrehen. Erst dann gibt es Strom. Ist mir auch schon mal passiert, dass ich das erst nach einer Stunde gemerkt habe. Ja, und dann ist halt eine Stunde vergangen, wo alles hätte laden können. Ist mir halt vorher nicht aufgefallen. Das nur mal so als kleiner Tipp. Gut, und damit hat dann der längste Fahrradtag, den wir so bisher hatten, ne? Ja, das stimmt. Ein auch Ende. Ein Ende. Genau. Und wir gehen jetzt was essen. Genau. Also bis morgen früh. Ciao, Leute.